studieren Sie die Karte mit den Sicherheitshinweisen in Ihrer Sitztasche, welche wichtige Informationen für Ihre Sicherheit enthält. In einem Notfall muss sämtliches Handgepäck zurückgelassen werden. Falls Sie in Zurich auf einen Weiterflug umsteigen, folgen Sie bitte zur besseren Orientierung am Flughafen Zurich den Angaben zum Gate-Bereich auf der Bordkarte Ihres Anschlussfluges. Passagiere mit Umsteigezeiten unter einer Stunde werden gebeten, sich unverzüglich zum Ausgang Ihres Anschlussfluges zu begeben. Besten Dank. Dear passengers, we are now beginning our descent towards Zurich. Please make sure that your hand luggage is properly stowed and your seatbelt is fastened. Place the seat back in the fully upright position and fold down your armrest. Fold away your table and open the window blinds. As from now, the use of the lavatory is no longer allowed. Please study the safety card in your seat pocket, which contains useful safety information. In emergency, personal belongings